Die alle fulgieren dann. Ich denke nicht, dass ich jemals alle meine Chars fulgieren werde. Das ist einfach zu schwierig. Das Problem ist halt, Fly of Universe kriegt leider tatsächlich equipment-technisch so regelmäßig Updates, sagen wir mal spätestens alle 2 Jahre. Und die Upgrades werden immer schwieriger. Also perfektes Bloody-Equipment mit 8 Chars zu haben, sage ich jetzt mal, war relativ einfach, ne? Aber nicht leicht. Also, naja, ich sag mal so, hatte ich eigentlich fast, ne? Also, ich war, sag ich mal, nah dran. Eigentlich kurz davor, könnte man fast sagen. Also, oder nicht sehr weit entfernt. Ne? Aber dann haben sie neues Equipment released. Und das neue Equipment ist nochmal so unfassbar viel schwieriger zu bekommen und teurer zum Upgraden und pipapo, dass es, sagen wir mal, doppelt so schwierig ist, doppelt so lange dauert. Und das heißt, da reden wir ja nicht mehr von so knapp 2 Jahren, das sind dann, na gut, 4 Jahre, vielleicht jetzt auch nicht unbedingt, aber da bist du schon gut beschäftigt, ne? Und die warten ja nicht auf dich. Die warten ja nicht, bis du mal deine Charakter da alle zusammen, bis du mal den Arsch hochbekommen hast und da mal alle Charakter ausrüstest. Die warten ja nicht auf dich. Die hauen dann einfach das nächste Update raus, wenn du vielleicht gerade erst beim 5. Char bist oder so. Und dann gibt es wieder neues Equipment. Das wieder sehr schwierig und teuer zu bekommen ist. Also du wirst es niemals realistisch schaffen. Zumindest ich werde es niemals realistisch schaffen, weil es einfach wirklich zu schwer ist. Und ehrlich gesagt, es macht auch einfach keinen Sinn. Es macht einfach keinen Sinn. Also man kann immer mal wieder einen anderen Charakter ausrüsten, würde ich sagen. Also du kannst zum Beispiel jetzt mal sagen, jetzt will ich mal einen Ranger ausrüsten und dann, wenn die nächsten Equipment-Updates kommen, kannst du sagen, na, jetzt hat mein Ranger ja schon ziemlich gutes Equipment. Jetzt gebe ich mal dem BP ein Equipment. Der Ranger setzt mal aus. Sein Equipment ist ja deswegen nicht weg oder nicht schlechter. Der kann mit dem Equipment, mit dem alten Equipment, der immer noch gut spielen. Ich spiele auch gerade noch viel mit Bloody und so. Reicht ja, um überhaupt, also um zumindest spielen zu können, ne? Um halt die grundlegendsten Sachen machen zu können, wie zum Beispiel Tower Dailies und so. Und dann fokussierst du dich halt mal auf einen anderen Char und so Pipapo und du weißt schon, was ich meine. So ungefähr. Und ja, deswegen wird das niemals passieren. Aber wie gesagt, eigentlich müsste man auch sagen, wenn es jemand schafft, dann wahrscheinlich nur, weil er unfassbar viel spielt, unfassbar viel casht oder extrem lucky ist vielleicht sogar. Ich meine, Glück ist natürlich auch keine unentscheidende Formel in jedem Spiel oder überall. Vor allem, wenn es um Geld geht und so. Also das wäre noch eine Möglichkeit, dass einfach jemand zum Beispiel, er droppt 3 Luzakas-Waffen, das könnten 3 extra sein. Das sind 60 Milliarden oder so, oder sogar mehr. Was unfassbar viel ist. Könnte aber auch jemanden geben, der droppt 3-mal Luzakas Crystal Big Sword. Das sind wahrscheinlich gerade mal 15 Milliarden, also gerade mal 25% davon. Das ist ein Unterschied von 45 Milliarden und für 45 Milliarden kannst du wahrscheinlich 2 Charakter ausrüsten. Vielleicht sogar 3. Also, das gibt's ja auch noch, so diese Sache. Und ja. Momentan habe ich keine so wirklich langfristige Pläne, habe ich momentan keine. Das Jahr geht ja eh zu Ende. Mein eigentlicher Plan dieses Jahr war, das habe ich halt auf Eis gelegt, war ja das mit den Pets rerollen. Ich wollte 2 perfekte A-Pets haben. Aber das hat sich halt jetzt erledigt, weil jetzt kannst du ein perfektes S-Pad für 14 Milliarden kaufen gerade. Was ziemlich günstig ist tatsächlich. Früher haben die mal 30 gekostet. Deswegen habe ich den Plan erstmal verworfen, weil das würde jetzt einfach keinen Sinn ergeben, wenn ich das machen würde. Und das war halt mein Jahresziel, aber das hat sich halt erledigt. Und jetzt habe ich halt momentan keins. Jetzt muss ich mir halt fürs nächste Jahr was Neues überlegen. Aber das ist halt auch so schwierig, weil dann kommt halt wieder FEC und dann weiß man nicht, was wird das Update sein, das nächste. Kommt eine Levelerweiterung, kommen neue Waffen und so. Man weiß es ja immer nicht, ne? Ist halt schwierig. Muss ich mir mal noch überlegen.
wie genau ich das mache. Ich werde am Ball bleiben, oder? Nee, ich werde wahrscheinlich quitten. Natürlich. Kennst mich doch. Liar. Er nennt mich einfach Liar. Pass mal auf, Freundchen. Jetzt pass mal auf, Alter. Pass mal auf, Mann. Hast recht, ich hab dich gelogen. Hab dich angelogen. Hast mich erwischt. Ob viele noch Waffen kaufen, die so teuer sind? Ja, leider schon. Sonst wären sie ja nicht so teuer. Die Hernes-Waffen, die werden jetzt deutlich im Preis droppen. Sind sie schon und die droppen immer weiter. Die farme ich ja auch jeden Tag. Also, besser gesagt, ich probiere sie zu farmen. Habe noch keine einzige gedroppt. Aber, ja. Die werden jetzt immer günstiger, je mehr gedroppt werden. Und ja, aber die Lusagas Crystal-Waffen, die bleiben erstmal so teuer. Also es könnte theoretisch das Szenario eintreten, dass wir jetzt im Laufe von 2025 neue Waffen bekommen. Das ist sogar relativ wahrscheinlich, würde ich mal behaupten. Und wir kriegen wahrscheinlich eine Levelerweiterung, neues Gebiet, neue Waffen und so, neue Dungeons maybe. I don't know. Also, weiß man nicht. Ist nicht sicher, aber könnte sein. Oder ich hoffe es. Und es könnte tatsächlich sein, dass zu dem Zeitpunkt, wo das neue Zeug released wird, im Jahr 2025, zum Beispiel nach dem FEC oder vor dem FEC, ist ja egal, könnte es sein, dass eine Lusakas Crystal Axe Clean immer noch für über 1000 € verkauft wird. Umgerechnet in F-Coins. Was, glaube ich, das erste Mal in der Flive-Geschichte wäre, dass ein Item so lange so teuer bleibt. Ich glaube, es gab noch nie eine Phase, wo ein Item so lange so teuer geblieben ist. Weil zwar bei Flive PC zum Beispiel Ancient Axe, Flive PC Ancient Axe, wann wurde die released? 2010 und selbst 2020 war sie noch schweineteuer. Aber keine 1000 €. Ich weiß nicht, ob die überhaupt jemals 1000 € umgerechnet wert war, ehrlich gesagt. Wahrscheinlich eher nicht. Also ist schon absurd. Ist schon absurd. Und könnte aber tatsächlich eintreten, weil also die wird jetzt aus dem Nichts, wird die nicht einfach günstiger werden wahrscheinlich. Also ich meine, wenn Hernes-Waffen immer weiter sinken und du, sag ich mal, eine Hernes-Axe Clean für 500 Mio findest oder so, könnte ich mir schon vorstellen, dass es trotzdem... Ich meine, das Problem ist halt, dadurch wird eine Lusagas Crystal Axe nicht unselten. Ne? Das ist halt immer so das Problem. Nur weil die Waffe, die, sag ich mal, das nächstbeste ist nach der Lusagas Crystal Axe sozusagen, nur weil die erschwinglicher wird deine Lusagas Crystal Axe ja nicht unseltener oder nicht häufiger auf den Markt kommen und so weiter. Das zwar schon... Aber die Hoffnung besteht halt, weil vorher war es halt so, ich meine, ganz am Anfang, was hat eine Hernes Axe gekostet? Vielleicht auch 9 Milliarden, 10 Milliarden, ich glaube 12 Milliarden manchmal sogar. Ist ja egal. Jedenfalls da hat es halt Sinn gemacht irgendwo, dass du sagst, naja, ob ich jetzt 12 Milliarden oder 25 ausgebe, ist ja auch schon egal. Es ist beides Schweine viel Geld, aber dann will ich halt wenigstens das Bessere haben, so ungefähr. So hätte man sich vielleicht noch irgendwie zurechtlegen können oder rechtfertigen können. Aber jetzt ist es halt so... Oder jetzt wird es halt wahrscheinlich so sein, wenn du jetzt eine cleane Hernes Axe irgendwann für 500 Mio findest, oder gut, 500 ist vielleicht ein bisschen übertrieben, aber sagen wir 1 Milliarde, aber eine Lusagas Crystal Axe kostet immer noch, keine Ahnung, sagen wir jetzt einfach mal pauschal 15 Milliarden, was wahrscheinlich zu wenig ist, wahrscheinlich sind es ja 20 oder 25, aber
Wirst du dann wirklich die Waffe holen? Oder würdest du wirklich sagen, naja, es lohnt sich jetzt nicht, die Waffe für 1 Jahr zu holen, weil dann kann ich ja gleich die für 15 kaufen? Nein. Für 15 wirst du eine perfekte Hernes-Ex finden. Oder wahrscheinlich sogar 2 zu dem Zeitpunkt dann. Und eben wäre mir zu risky und dann weißt du halt auch nicht, naja, es könnte ja theoretisch jederzeit das nächste Update announced werden, wo dann theoretisch doch dann mal neue Waffen eben released werden, angekündigt wird und so. Also man weiß es nicht. Ist alles immer so ein bisschen unsicher. Aber wie gesagt, ich predikte mal, dass wir tatsächlich in das nächste Update reingehen werden, wo die beste Waffe aus der letzten Erweiterung immer noch unbezahlbar ist. Und dann wird sie schlagartig droppen. Weil wenn es jetzt dann zum Beispiel nach Lusaka's Crystal in Fly Universe kommt, jetzt dann auch Ancient zum Beispiel. Was wird passieren? Die Ancient-Waffe wird definitiv besser sein. Wahrscheinlich sogar deutlich besser, wenn sie mal angenommen für Level 180 ist oder so. Und ja, was passiert? Plötzlich kostet die Lusaka's Crystal X gar nicht mehr so viel. Sie wird immer noch schweineselten sein, sie wird immer noch teuer sein, aber sie wird keine 1000 Euro mehr kosten oder wie viel auch immer sie kostet, ist ja egal. Das wird dann zumindest vorbei sein. Aber es wird halt irgendwie keinen Sinn ergeben, weil sie zu dem Zeitpunkt dann wahrscheinlich immer noch schweineselten ist. Aber sie dann halt tatsächlich zumindest abgelöst wurde, sie nicht mehr die beste Waffe ist und es was Besseres gibt, was wahrscheinlich genauso selten und noch teurer sein wird, aber dann halt auch wieder mehr Sinn ergibt, weil es halt auch wieder besser ist. Ja, irgendwie so.